10 Jahre. Gemeinsam haben wir schon so viel erlebt. Der Verein wird mir immer in meinem Herzen bleiben und ich werde mich immer gerne zurück erinnern. An viele schöne Momente, Höhen und Tiefen, die guten wie auch die schlechten Zeiten. Und vor allem mit euch zu jubeln. Und darum freue ich mich umso mehr auf ein weiteres Jahr Bundesliga. Endlich mit euch im Stadion.